Ihr seht es, ne? Es sieht wirklich düster aus, oder? Es ist alles... Es ist richtig November. Ich sage es euch, ihr Stick-Outer. Da drüben, da sind die Hügel nach Miertendorf. Das ist Moifsee. Da sind die Hügel. Da ist drüben mein Rapshügel. Da sieht man so ein bisschen... Wo ich mal den Raps fände? Man sieht überhaupt nichts, ne? Alles schmierig. Ich muss aber ganz kurz mich melden im November, denn November ist immer so eine Scheiße, Alter. Ich muss es euch sagen. November ist der Monat, wo man ganz ehrlich nichts findet in der Nature umsonst. Es gibt keine Himbeeren, keine Brombeeren, keine Erdbeeren. Es gibt keinen Raps. Es gibt Kaffee draußen, bringen keinen Spaß. Ich friere meinen Arsch ab. Hier hinter ist die Ida of No Turn. Da läuft die Ida of Rife. Wir machen... Oh nein, da drüben kommen schon wieder Leute. Du bist nie alone, ne? Wenn du mal irgendein Movie drehst, Alter, du bist nie alone. Hier geht einem jeder auf den Stick, Alter. Selbst in dieser Yeartime of Life. Immer Cross and Control, Alter. Hier ist die Ida of Life, ne? Ihr wisst es, wie es läuft. Das ist die Ida of Life, ne? Alter, hier ist es richtig neblig. Das ist jetzt hier nicht die Linse. Das sieht ja wirklich so aus, Alter. Das ist ja voll... Das ist ja voll depressive weather. Du kannst wirklich hier... Du kannst nichts machen, Alter. Es fehlt jetzt echt nur so die depressive weather. Jetzt schon... Es ist noch nicht mal vier, Alter, glaube ich, ne? Ich bin im Arsch. Ich mach mal Control, oder? Das ist Viertel vor vier, Alter. Und es ist fast dark. Ich dreh durch, Alter. The darkness of the way. Ich wollte nur mal ganz kurz moin sagen. Das war es auch schon. Direct from the Ida of No Turn. Ich werd mir jetzt irgendwo einen sticken müssen, Alter. Ich bin schon wieder crazy am Start, aber hier ist niemand. Hinten nur so mit dem Dog irgendwie am Lohns. Es ist alles im Arsch. Ich muss es euch sagen. Einmal nochmal on the Ida of Life. Das sieht richtig verschissen aus, Alter. Muss ich ganz ehrlich sagen. Hier ist doch alles scheiße. Da kommt noch ein Jogfreaky Boy. Von hinten, Alter. Das war's. Ich mach nen Call lauter. Ciao. Ciao.